Heute gibt's Hähnchen in Prosciutto mit Gemüsereis und einem aromatischen Dressing. Ein Gericht, das alle überrascht. Wir nehmen 2 bis 3 Hähnchenfilets und schneiden sie wie im Video, zum Füllen geeignet. Mit allen Filets wiederholen. Und jetzt kommt die perfekte Kombi. Auf 6 Scheiben Prosciutto legen wir das Hähnchenfilet, würzen mit Salz und Pfeffer. Dann kommt geriebene Zucchini, Parmesan und ein paar Mozzarella-Kugeln dazu. Vorsichtig einrollen und auf ein mit Backpapier ausgelegtes Blech legen, mit Öl bestreichen und bei 180 Grad Celsius für 40 Minuten backen. In der Zwischenzeit bereiten wir die Beilage zu. 200 Gramm Reis waschen, mit Salz kochen, etwa 15 Minuten. In einer Pfanne Karotte, Paprika, grüne Bohnen und Mais anbraten. Salzen, pfeffern, dann den fertigen Reis dazugeben und 2 bis 3 Minuten mitbraten. Jetzt machen wir das Honig-Senf-Dressing. 3 Esslöffel Honig, 3 Esslöffel Senf, Saft einer halben Zitrone, Olivenöl, Salz und Pfeffer. Gut vermengen. Das Hähnchen ist goldbraun, die Füllung wunderbar zart, das Gemüse bunt und der Geschmack top. Perfekt für ein besonderes Abendessen oder Gäste. Guten Appetit. Wow, wow.